Hallo Leute und willkommen zum weiteren Video von Star Stable. Ich bin da auf der Winter Journey, weil es gibt jetzt Infos, welche Rösser als Nächstes in den Ruhestand gehen. Das wären Haflinger Gen 2 und Lipizzaner Gen 2. Und ich habe mir gedacht, ich kaufe mir jetzt so ein paar, weil die ja bald nicht mehr verfügbar sind. Ich habe da, glaube ich, noch keinen einzigen. Oh, das sind schön. Oh mein Gott, du bist toll. Wie nenne ich dich? Was mit Snowball? Einfach nur Snowball. Okay, du bist der Snowball. Du bist ein junger Hengst. Oh je, Snowball. Und er ist schon gekauft. Das ist jetzt schnell gegangen. Hoi Snowball. Oh, dich tun wir in den Stall. So. Denn ich hoffe, mein Starcoins langt. Oh, der ist ja schön. Der ist richtig toll. Was gibt's denn da für Mähne? Okay, die da ist immer schick. Haben wir die? Gibt's da irgendwie Lightning oder? Du siehst irgendwie so schnell aus. Light. Ah, Ning gibt's hinter nicht. Light. Light. Ja gut, Lightning. Du bist der Lightning. Ein erwachsener Hengst. Lightning. Oder? Ja, Lightning. Gut, du bist auch gekauft. Aber dich tun wir jetzt mal reiten. Zum schauen, wie die so sind. Oh, der geniesst richtig. Oi, Lightning. Oh, der ist toll. Okay. Dann mal schauen, wie die Animationen im Galopp sind. Das nimmt mich jetzt gerade mal Wunder. Okay, das ist der Schritt. Dann der Trab ist auch voll okay. Kanter ist auch cool. Ah, das sind angenehm zum Reiten. Das ist toll. Ah, das sind richtig toll. Was habe ich mir die nie vorher gekauft? Aber die Agilität ist ja schrecklich. Wie viel Agilität hat der? 2. Gut. Okay, dann kaufen wir noch die anderen. Der Grau. Oh, der ist ja schön, aber den nehme ich mit langen Mähnen. Jö. Kickruler. Der Lenz. Lenzes. Oh mein Gott, wie cute ist das denn? Lenzes. Aber du bist ein Wallach und ein Senior, der Lenzes. Oh mein Gott, wie cool ist der denn bitte? Ich den mir aber in den Stall schicken. Hoi Lenzes. Gut, und der Schwarz. Oh, der ist richtig schick. Okay, der kommt Zöpfchen über. Wieso nicht? Gibt's jetzt Dark? Dark? Ja gut, Dark hat es vorher schon gegeben. Dark und Black gibt's, glaub ich, immer noch nicht, oder? Nein. Gibt's denn hinten etwas Cooles? Dark Eclipse. Das wäre doch cool. Dunkle Finsternis. Okay, ja, das ist cool. Du bist ein erwachsener Hengst. Dark Eclipse. Und du bist gekauft. Hoi Dark Eclipse. Hello. Gut, das wären die Lipizzaner. Dann haben wir noch die Haflinger. Dann habe ich noch keinen einzigen. Die sind halt auch toll. Okay, dann fangen wir mit dir an. Bei denen lassen wir die Standardmähne, die ist herzig. Ich nehme es mit Fluffy, wette ich. Fluffy. Fluffy. Fluffy Horse. Sehr kreativ. Du bist aber eine junge Stute. Fluffy Horse. Nein, das gefällt mir nicht. Fluffy. Einfach nur Fluffy habe ich halt schon. Hey, Fluffy Hero isch cute. Guet, dann bisch du kauft. Yay. Hoi, Fluffy Hero. Oh mein Gott, wie süß. Guet, dann haben wir den nächsten, das ist der da. Nenne ich dich. Für den Dunkel habe ich schon einen Namen. Du bist. Du bist männlich, also ein Hengst, und heißt Cornel. Das ist auch ein echter Name für Menschen. Und ich habe es gern, wenn Rösser so Namen haben, wo es in echt auch gibt. Du bist ein erwachsener Hengst, der Cornel. Ist gekauft. So, einmal in den Stall schicken. Dann haben wir dich. Du bist, da habe ich schon einen Namen. Chocolate. Chocolate Tommy. Wer kennt sie nicht? Du bist eine erwachsene Stute. So, Chocolate Tommy. Und sie ist gekauft. Ich finde den Namen so lustig. So, einmal in den Stall schicken. Und dann noch der letzte. Du siehst aus wie ein Sonnenuntergang oder so. Sunset. Gibt's einfach nur Sunset? Sunset? Ach, ich wollte gerade eine Idee gehabt. Sunset. Sun, gibt's ja nur Sunset, Sunset. Nein, Sunset. Sunset Tail. Oh, das ist toll. Du bist aber eine junge Stute. Sunset Tail. Und Sunset Tail ist gekauft. Hello, Sunset Tail. Huhu. Geht ich dann aber jetzt reiten, um noch die Animation und so anzuschauen. Okay, das sind auch cool. So. Und Sunset Tail ist Level 2. Yay. Nächstes Level up. So. Das sind auch cool. Huch. Kurzer Lag. Ja, Toffees gefallen mir auch. Ah, das sind richtig cool. Okay, der Stopp ist ein bisschen speziell. Bleibt einfach stehen. Okay, nein. Ah, die gefallen mir. Wie cool. Also, das wär's jetzt wieder gewesen. Und ich hoffe, es hat euch gefallen. Ich habe euch ein bisschen unterhalten und so. Und dann sehen wir uns im nächsten Video, was auch immer ich dann machen werde. Und bis dann. Ciao, ciao.